Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Dann sind wieder ganz viel zu futtern da Ich freue mich auch darauf, wieder im Wasser rumzuschwimmen, anstatt darauf rumzulaufen Ja, falls das harte Wasser jemals wieder weich werden sollte Wer glaubt, es ist so weit? Und ihr weißt, was das bedeutet? Hartes Wasser hüpfen, yippie! Wie kann denn hartes Wasser hüpfen? Was er nicht hüpft Du hüpft auf Wasser Komm, wir zeigen's dir Also, ich bin die Erste Ich setz mich hier hin und seh zu, dann seh ich besser War ich toll oder was, hä? Wer ist der Nächste? Ich, ich bin dran Ich hab's geschafft! Rubi, hast du das gesehen? Nein, tut mir leid Ich hab gerade das versteckte Grünfutter entdeckt Wow! Vor uns liegt ein wunderschöner neuer Tag Vor uns liegt ein wunderschöner neuer Tag Und die helle Scheibe leuchtet weit Die helle Scheibe leuchtet weit Kommt und spielt mit mir Abenteuer nimmt man hier Und immer Wind nach Hause Hier In einem Land Vor unsrer Zeit Vor unsrer Zeit Ja, richtig Da ist Grünfutter Aber es ist nicht sehr viel Naja, ich glaube, die kalte Zeit war ein wenig zu kalt Ha! Wenn du mich fragst Es ist nicht genug für alle da Nicht annähernd genug Oh, ich denke, es wird für alle reichen Ich meine, solange wir teilen Teilen? Hm Naja, je mehr Hörner man hat Desto mehr Futter kriegt man, richtig? Ähm Nein, ich denke nicht Hm Naja, es ist nur gut, dass wir nicht noch mehr sind Hey Freunde, seht doch mal Waldwanderer Diese Herde Wanderer kommt mir bekannt vor Das ist Tippy Spiky, Tippi sieht Spiky Tippi hat dich vermisst, Spiky Hey Hey, Tippi hat ja sprechen gelernt Kennt Spike etwa diesen kleinen Stachelschwanz? Sie sehen aus wie freundliche Freunde und spielfreudige Spielkameraden Tippys Herde war schon mal im großen Tal Daher kennen sie sich, weißt du? Ducky, du bist doch nicht sauer, wenn Spiky mit Tippi spielt, oder? Als sie das letzte Mal hier war, warst du ganz schön traurig Tippy und Spiky sind zwar gute Freunde, aber ich weiß, dass Spiky und ich eine Familie sind Ich möchte, dass Spiky glücklich ist und mit Tippi spielen macht ihn glücklich Los komm Freunde, hinterher Gute Freunde Spike und Tippi sich vertragen Gute Freunde Fröhlich spielen sie den ganzen Tag Das ist wirklich krass Wie verrückt Hüpfen sie rum Ich glaub, sie haben Spaß Sag es, Spiky Gute Freunde Sind zusammen nie allein Gute Freunde Von mir aus kann das ewig sein Tippy ist dran Tippy ist dran Hallo Spiky, es ist wirklich schön, dich wiederzusehen Hallo Kinder Hallo Was führt eure Herde ins große Tal? Oh, das ist eine ziemlich harte, kalte Zeit, Kleiner Es ist wirklich schwer, Grünfutter zu finden Aber wir wissen ja, dass alle hier im großen Tal gern miteinander das Essen teilen Unser Futter teilen? Habt ihr sie nicht mehr alle? Was wir hier haben, reicht nicht mal für uns Natürlich reicht es Sei doch nicht so selbstsüchtig Das ist doch kaum zu glauben Erst kommt ihr einfach her und wollt unser Futter haben Und dann beleidigt ihr uns auch noch Jetzt spiel dich bloß nicht so auf Jetzt wird ja nicht frech Bitte Hier gibt's genügend Grünfutter Das wird schon für alle reichen Nein, es wird nicht reichen Und selbst wenn, ich würde niemals teilen mit diesen aufdringlichen Eindringlingen Hast du mich gerade geschubst? Hä? Du hast versucht, mich zu schubsen? Oh Wenn ich dich schubse, merkst du das schon Du liebe Güte Du beleidigst mich Dir werd ich manieren Beibringend, Reihorn Nein, nicht doch Hört damit auf, bitte Oh Also schön Komm schon Wir hängen fest Hört zu Wir teilen gerne das Grünfutter, das wir haben mit euch, Freunde Gut Danke Aber das heißt nicht, dass wir mit euch zusammen sein müssen Ach nicht? Ha Wie schade Stachelschwänze? Mir nach Das gibt's doch nicht Was glaubt ihr eigentlich, wer er ist? Sowas Hochnäsiges Frechheit Ja, aber, aber Sitzt ihr auf euren kleinen Ohren? Das gilt auch für euch beide, habt ihr verstanden? Aber Tippi möchte mit Spikey spielen Spikey gehört nicht zu unserer Herde Er lebt hier Und warum spielt dann deine Tochter mit ihm? Ich hab's verboten Hast du verstanden, Tippi? Ich verbiete dir, mit diesem Stachelschwanz aus dem großen Tal zu spielen Nein, Tippi, du hast gehört Was unser Anführer gesagt hat Du darfst nicht mit Spike spielen Tippi weiß, Mama Denk nicht mal daran, Spike Wenn diese Weitwanderer nicht mit uns zusammen sein wollen Schön, dann soll es so sein Das tut mir so leid für dich und Tippi Aber du kannst ja mit mir spielen, wenn du willst Spikey, jap, jap, jap Oh nein, nein, nein Spikey ist zu traurig, um zu spielen Das ist nicht gut Oh nein, oh nein Spikey könnte mit Tippi spielen, wenn die Erwachsene nicht sauer aufeinander wären Das ist alles die Schuld der Weitwanderer Wieso kommen die einfach her und verlangen von uns, dass wir unser Futter mit ihnen teilen Obwohl gar nicht genug da ist Das ist das, was wir für heute Die Erwachsene ist die Aufmerksamkeit Musik Oh, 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 oh. Spiky ist dran. Spiky ist dran. Spiky? Spiky? Wo bist du hin? Spiky, du bist ja so lustig. Ja, das bist du. Ach, du willst Hoppa-Hopse mit mir spielen? Gute Idee. Spiky. Oh, da ist er ja. Hey, er spielt ja mit Tippy. Oh nein, nein, nein. Spiky hört nicht auf das, was Mami gesagt hat. Wenn das irgendjemand sieht, dann kriegt er riesen, riesen Ärger. Oh ja, oh ja. Was mache ich? Ich weiß es nicht. Das ist alles ganz fürchterlich. Spike macht nicht, was Mami sagt, weil er etwas ganz anderes mag. Ganz schlecht spielt sich's allein. Die zwei wollen nur zusammen sein. Was mache ich? Sie mögen sich. Was mache ich? Ich weiß es nicht. Oh je. Ach, so geht das nicht. Ich möchte nicht, dass Spikey und Tippy Ärger bekommen. Nein, nein, nein. Vielleicht haben meine Freunde eine Idee, was wir machen können. Los komm, Spikey. Du holst Tippy sowieso nicht ein. Spiky. Spiky, sieh dir mal an, was Tippy sieht. So viel Grünfutter auf einmal, das gibt's doch nicht. Und, schmeckt das Spikey gut? Das müssen Spikey und Tippy den anderen erzählen. Aber dann wissen ja die anderen, dass Spikey und Tippy zusammen gespielt haben. Was machen Spikey und Tippy jetzt bloß? Hallo. Wo warst du, Ducky? Wenn ich euch ein super geheimes Geheimnis erzähle, versprecht ihr mir dann, es nicht weiter zu erzählen? Niemals, niemals, niemals? Ja, na klar. Ich hab Spikey und Tippy gesehen. Sie haben gespielt. Zusammen. Und was willst du jetzt machen? Ich weiß es nicht. Deshalb wollte ich ja mit euch sprechen. Oh, willst du es die anderen erzählen? Ich möchte nicht, dass Spikey Schwierigkeiten kriegt. Dann wirst du es also nicht erzählen? Na ja, Spikey hat nicht auf das gehört, was Mami gesagt hat. Also, wenn du es nicht erzählst, dann tu ich es. Oh! Hapsi! Das wirst du nicht glauben! Cera! Nein, nein, nein! Hapsi! Hapsi! Cera, nein tu es nicht! Hapsi! Ja, was ist denn Zera? Stell dir mal vor, ich hab gerade gehört, dass... Bitte? Ja? Was hast du gehört? Ich hab gehört, dass... Wenn du das grüne Zeug mit den roten Blüten isst, dann bekommst du davon einen ganz frischen Atem. Das wusste ich doch schon, das habe ich dir erzählt. Oh. Ach ja. Danke, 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 Zera. Jetzt ist das Geheimnis von Spikey und Tippi sicher. Was? Was? Tippi, was machst du da mit Spike? Tippi und Spikey haben nur zusammen gespielt. Das hatte ich dir doch verboten. Spike, ich hab dir das auch verboten. Also dein Spike muss meine Tippi überredet haben. Mein Spike kann gar nicht reden. Was ist hier los, hä? Ich habe meiner Tippi gesagt, dass sie nicht mit Zweig spielen darf, aber sie hat es trotzdem getan. Aber er hat's nicht auch nicht gehört. Zweig muss sie dazu überreden. Warum seid ihr zwei zusammen hierher gekommen? Na ja, weil Zweig und Tippi einen Ort gefunden haben, an dem ganz, ganz viel Grünfutter wächst. Was hast du gesagt? Hä, Grünfutter? Na schön, wenn Tippi es gefunden hat, dann gehört es uns. Von wegen. Uns gehört das ganze Grünfutter im großen Tal. Tippi sagt, wir erzählen ihm nicht, wo es ist. Tippi, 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 Spiky, wartet! Tippi, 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 Tippi Oh, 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 oh. Sie kann nicht schwindeln. Aber ich. Warte, Duckie. Wir kommen dir zu Hilfe. Du bist ein ganz schön schwerer Klops, ja, ja, ja. Juhu! Ja! Also, wenn wir gemeinsam unsere Kinder retten können, dann können wir auch zusammen essen. Ja, da hast du recht. Da ist was dran. Wir sollten uns vertragen. Sieh dir das an, Littlefoot. Von deinen Freunden haben sie gelernt zu teilen. Ist das nicht schön? Danke nochmal, dass ihr mit uns geteilt habt. Ich denke, jetzt wächst wieder genügend Futter, sodass wir unsere Reise fortsetzen können. Tipi wird Spikey vermissen. Spikey ist Tipis Freund. Und Ducky ist jetzt Tipis beste Freundin. Ja, ja, ja. Du bist dran. Ja, ja, ja. Ja, ja, ja. Ja, ja, ja. Ja, ja, ja. Ja, ja. Ja, ja.